Wir gehen wieder mal ins Brocki, das mal in Wil, St. Gallen. Let's dive into it. Also erstens, es ist mega eine Goldgrube. Also ich habe erst ein Ding durchgeschaut und ich habe schon mega viel. Plus neu um die 2 und 5 Franken. Was ich mache im Brocki, ist halt, ich weiß, dass ich kein Blau anlege. Also das da drinnen und all das Zeug, das lasse ich einfach sein. Weil du sparst halt mega viel Zeit. So. Ich weiß, dass ich gerne Weiße habe und ich weiß, dass ich gerne Braun habe. Und deswegen, I'm skip that und gehe gerade zu braun. Und dann, was ich schaue, ist auch Texture. Also ich habe mega gerne so Statement Pieces, zum Beispiel das catcht mich eye. Ich schaue jetzt noch ein bisschen weiter und nachher zeige ich euch, was ich finde. Let's go! Der Kameramann ist gerade beschäftigt. Weil ich euch sagen, ich habe so viel gefunden. Ich habe wirklich so viel gefunden und es sind 5 Minuten um. Aber ich mache jetzt ein paar Fits und zeige sie euch. Der erste Fit ist horrend. Das T-Shirt. Ja, und jetzt sind die Hosen sind noch schlimmer. Schau das an. Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Ja. Ich versuche, besser zu sein im nächsten Fit. Ich bin wirklich ein Fan von so Unterwäsche als Kleider anlegen. Deswegen, ich habe das Kleid gefunden, was eigentlich kinda cute ist. Ich habe so vor, so ein Shooting zu machen in so einem Waldsee oder so. Stell dir vor. Aber the thing is, my nips are out. Big boobs. Was sagst du? Hat es etwas oder nicht? Das Ding ist halt so, Sieht aus, als wärst du aus den Klaps abgehauen. Wirklich. Nein. Alright, das ist jetzt der letzte Fit, den ich zeige will. Es ist ein bisschen tiny bit embarrassing. Aber to be honest, das Top ist mega nice. Immer ein bisschen so Nature Vibes und so ein bisschen Taille betonend, was auch immer. Aber der Rock, it's giving church girl. Where's the flavor? Where's the flavor in this? Well, that's the fit. Yeah. Mwah. Au, au, au. Ich schmecke meine Finger so on cam. Also wir sind jetzt fertig mit dem Wil-Brocki. Also do recommend, ist mega geil gewesen und wir haben mega viel gekauft. Wir für ganz wenig Geld. Let's go. Wir gehen jetzt weiter. Ich und mein Pupsi nach Frau, nein, nicht Frauenfeld, St. Gallen. Shut the fuck up! Gott verdammt, niemand respected. Zwiel oder so. Nein, ist ja zu. Ah. Uzwil, ein Comment down below, ob ich sollte einen Haul machen oder nicht, ob ihr den Filmstyle mögt oder nicht. I'ma see you there. Bye.